So, nächstes Unboxing-Video. Heute Corned Beef. Lass mal gucken. Wie ist das praktisch konzipiert hier alles? Mit einem Schlüssel zum Erfolg. Zack, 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 zack. Ups. Oh. Ab in Müll. Und voila. Ein Stück Corned Beef. Muss ich nur noch einen Teller finden. Großer Teller. Ja, sehr praktisch. Oh. Das ist ja noch schneiden. Schöner Blümchenteller. Wunderbar. Zack. Ich weiß nicht, ob der auf der Aufnahme drauf ist. Ja. Ha! Ta, voila! Na, wunderbar.